Das WEV hat 120 strategische Partner. Der jährliche Mindestbeitrag fängt bei etwa 600.000 Franken an. Die Liste der Konzerne, die als strategische Partner des WEV dienen, liest sich wie ein Alphabet der Globalisierung. Allianz, Bank of America, Credit Suisse, Facebook, UAWay, KPMG, Microsoft, Unilever und Volkswagen, Airbus, Alibaba, Amazon, American Express, Apple, Bill & Melinda Gates Foundation, BlackRock, Coca-Cola, Goldman Sachs, Google, IBM, IKEA, JP Morgan Chase, Mastercard, Morgan Stanley, Nestle, New York Times, Open Society Foundations, Paypal, SAP, Siemens, TikTok, Time, UBS, Zurich Insurance Group und so weiter. Mit dabei sind natürlich auch pharmazeutische Unternehmen wie Novartis, AstraZeneca, Johnson & Johnson, Moderna, Pfizer. Die vollständige Auflösung aller WEV-Partner ist auf der Webseite des WEV zu finden.